Hallo, Moin ihr Lieben, hier ist der Jörg. Wir befinden uns hier auf dem Hörster Friedhof. Wir bedeutet der Lothar Hilf von Münstertube und ich, der Herausgeber der Luftruinen, Flugschriften für Freigeistkultur, Organisator des Luftruinenfestivals für kulturelle Vielfalt und gegen Rassismus. Und hier am Hörster Friedhof habe ich mir mal gedacht, bringe ich mal einen absolut lebensbejahenden Text. Den hat auch die Werte hochgeschätzte Martje Salje vertont. Vielleicht kennt ihr das Video auch schon, das ist nämlich auch bei Münstertube zu finden. Und der Text heißt Elegie, pH-neutral und geht so. Spürst du auch die Wut im Bauch und die dicke Luft in der Großstadtkuft? Willst du auch fliehen, weißt aber nicht wohin, sollst du noch ziehen, das hat doch keinen Sinn. Vergiss den Boden unter den Füßen, es ist Beton, der klebt fest und uns zieht die Zeit davon. Videokameras so ein Schleifen im Kopf, die Fantasie hängt pH-neutral am Tropf. Ameisenmenschen schönen zögernd umher, ertrinken im Sommer kalten LED-Lichter mehr. Erfolgreich ist in den Vilos nur das Duizid, für die Hoffnung und Befugt ist Sperrgebiet. Die Sonne ortsunkundig und bekannt verzogen, ist irgendwo am Horizont falsch abgebogen. Vergiss den Boden unter den Füßen, es ist Beton. Der klebt fest und uns zieht die Zeit davon. Ich gehe durch die Straßen der Traurigkeit und überall machen sich Ängste breit. Hinter den Fenstern scheint sinnloses Licht. Man sieht Gesichter, aber die Seelen nicht. Die verkauft man für Cents in dunklen Gässen. Man kann sie nicht greifen, kann sie nicht fassen. Der Dealer schießt Selfies auf dem Smartphone. Platzende Illusionen ergeben sich und keinen Ton. Vergiss den Boden unter den Füßen, es ist Beton. Der klebt fest und uns zieht die Zeit davon. Wieder die Fantasie, Reform bereinigt, prekär. Manchmal stellt sie sich vor, wie es anders wäre. Dann sieht man ein Schimmern in ihren Augen, die bei näherem Hinsehen zu nichts mehr taugen. Der Risikobereich wird zur Komfortzone, Komoot. Amazon liefert freilich alles nach Haus, sogar den Tod. Die Innenstadt stirbt an Agonie und Anämie. Doch so etwas zeigen die da sowieso nie. Vergiss den Boden unter den Füßen, es ist Beton. Der klebt fest und uns zieht die Zeit davon. Vergiss den Boden unter den Füßen, denn es ist Beton. Der klebt fest und uns zieht. Zieht die Zeit davon. Zieht die Zeit davon. Dankeschön für eure Aufmerksamkeit. Dankeschön für eure Aufmerksamkeit.